Jetzt, Moment mal. Was war denn das? Wölfe. Die lass ich in Ruh. Was haben wir da? Das war wahrscheinlich mal ein armer Wandersmann. Mittlerweile tot. Okay, ich schau mal auf die Schöttel. Die sagt Montera. In die Richtung. Wo geht's denn da hin? Und da hin. Pass mal auf. Da geht nach Trellis. Aber ich möcht nach Nimora. Also da lang. Schlange. Schlangen, ja, die find ich. Überall Schlangen. Nein. Dort is weg. Haben wir noch Kräuter? Sonnenkraut. Es schaut irgendwie nach Regen aus, gell? Eisenhalm. Was is denn das? Is das Nimora? Das kann gut sein, ha? Geht so rein. Was is denn das für ein Turm, ha? Kein Eingang. Schnapsbeeren, natürlich. Dann kann ich mal wieder einen Nordmarer Nebelgeist brauen. Aha, gut, schön. Jetzt sind wir am Wasser. Wahrscheinlich gibt's auch gleich Lurker, ha? Das is gut möglich. Hast du Durst? Da kannst saufen. Bis du umfallst. Eine Steinwurzel, was is denn das? Ein Sumpflurker. Das is ein Unterschied. Ein Sumpflurker. Gar kein Sumpf da. Na gut. Wenn es blutet, kann man es töten. Wissen wir ja. Weg das. Auf mit Gebrüll. Wir haben doch schon. Warg, geh mit. Eine Schlange, ja? Ja, Schlange. Was is denn das da? Heilwurzel. Und Waldbeeren. Eine Feuernessel. Seltsamer Pilz. Oh Gott, ein Nashorn. Soll ich das wagen, ha? Pass mal auf. Ja, kann ich dieses Nashorn nicht zähmen, ha? Oh Gott, das sind zwei. Ja gut, bei einem hätt ich gesagt Angriff, aber bei zwei, ich lass lieber. Ich wollt ja sowieso da oben. Da geht's dann Richtung Kap Dun, gell? Den Weg runner. Jetzt schau mal da um. Da war irgendwo eine Brücke. Und ich würd ja sagen, so ein Nashorn, gell? Sonst, wenn wir zähmen könnten. Kann man mit diesem Vieh durch die Gegend reiten. Montera? Varant. Was ist denn Varant? Ist das verzeichnet? Praga. Keine Sau kennt Varant. Und da hätt ma einen Schrein. Oh, noch Kisten. Eisenhalm. Krötenwurz. Ogerblatt. Was is dann des do? Hinterlistiger Oger. Was? Ein einziger Oger. Der is hinterlistig. Ich bin viel hinterlistiger. Teleportstein nach Trelis, geil. Ach, des is Trelis, schön. Thorus. Also sag mal, den kenn ich doch, oder? Thorus. Alter Kumpel. Geh mir weg. Ein Schrein. Wahrscheinlich von Beliar, ha? Beliar. Kann ich denn das alte Wissen lernen? Gewähre mir Macht über Geist und Körper. Blitzschlag. Geht des mal? Dazu bin ich noch nicht bereit. Immer nur 42 Punkte. Und schnelles Lernen fehlt auch, um Gottes Willen. Jetzt bin ich schon seit Ewigkeiten bei Gothic unterwegs und bin immer noch zu dämlich, dass ich mal irgendwas lern. Also Magie, mein ich. Was is denn des? Eine Blutfliege. Geh da. Is schon tot. Jetzt geh ich erst mal do um, bevor ich nach Trelis geh. Oh Gott, schön die Kräuter. Eine Verführung. Schnapsbeeren. Ich komm gleich. Hat eine Bedeutung. Was is denn des do hinten? Wölfe, ha? Lass ihn in Ruh. Aber der Hase muss doch glauben. Ja, der Hase. Was haben wir denn da schön? Sind das Rebellen? Cool. Sklaven. Wahrscheinlich einfache Bauern. Oder Flüchtlinge. Dämonenpilz. Steht im Weg. Cool. Farmon. Schaut nur drin aus. Ja, sag mal, jetzt leg ich mich mal hin, pass auf. Is immer so finster. Jetzt is auch finster, oder wie? Schön. Na gut. Jetzt plaudert ich mal mit Farmon. Was willst du auf meinem Hof? Wenn du gekommen bist, die Pacht einzutreiben, vergiss es. Die Rebellen haben hier schon alles ausgeplündert. Bei mir ist nichts mehr zu holen. Alter, bleib am Teppich. Rebellen überfallen harmlose Bürger? Dieses Lumpenpack versteckt sich nur in den Wäldern, weil sie nicht ordentlich arbeiten wollen. Scheint dich nicht sonderlich zu stören, dass die Orks hier sind. Mir ist egal, für welchen Lehnsherrn ich arbeite, König oder Orks. Irgendjemand ist immer Herr von Mittelland. Wie willst du denn Tribut an die Orks zahlen, wenn du nichts mehr hast? Die Orks haben momentan andere Sorgen. Wenn du mich fragst, sind die Orks nicht mehr lange in dieser Gegend. Bald werden die Assassinen hier alles übernehmen. Und dann werden die Karten wieder neu gemischt. Die Assassinen wollen Mittelland übernehmen? Ach, was weiß ich schon. Jedenfalls habe ich hier in den letzten Wochen mehr Assassine gesehen als Orks. Nicht weit von hier im Süden beginnt die Wüste Varant. Sieh dir doch selbst an, welche Prachtbauten sie dort errichtet haben. Mir kann keiner weismachen, dass die Orks sie aus reiner Nächstenliebe gewähren lassen. Die Orks haben Angst vor ihnen. Das ist meine Meinung. Was ist jetzt mit deiner Pacht? Ich sagte doch schon, die Rebellen haben mich überfallen. Unsinn. Rebellen überfallen Orks oder Söldner der Orks, aber keine Bauern. Tatsächlich. Vor zwei Tagen kamen drei Rebellen aus dem Westen auf meinen Hof. Der Kopf der Bande hieß Hengley oder so ähnlich. Er hat mit seinen Jungs meinen ganzen Hof auf den Kopf gestellt und alles mitgenommen, was er fand. Wohin ist Hengley mit deinem Gold verschwunden? Sie gingen nach Westen, von wo sie gekommen sind. Zeig mir deine Ware. Okay, was hat er denn dabei? Wasser, gell? Nemm ich mit. Und ansonsten brauch ich nix. Hengley, ein Rebell hat scheinbar die Bauern überfallen. Was sagt denn Cole dazu? Hey, Fremder. Hast du was von den Rebellen aus Nemora gehört? Was willst du von den Rebellen? Vor ein paar Tagen waren einige von ihnen hier. Ich wäre gerne mit ihnen gegangen. Ich bin es leid, hier auf dem Hof zu arbeiten. Lieber ein Leben in Freiheit, als ein Sklave der Orks zu sein. Recht hat er. Was weißt du über Nemora? Nemora ist ein Rebellenlager im Westen. Die Jungs da oben sind wirklich gut organisiert. Weißt du, wo Nemora liegt? Ich war schon mal da, habe sie tagelang beobachtet. Doch ich hatte nicht den Mut, mich ihnen zu zeigen. Hätte ich's mal gemacht. Alleine würde ich nicht noch einmal versuchen, dorthin zu gehen. Ich hörte, die Rebellen haben Farmons Hof ausgeraubt. Na und? Mir haben sie nichts getan. Verstehe. Ich begleite dich nach Nemora. Das würdest du für mich tun? Endlich. Ich häng den Knecht an den Haken und werde Rebell. Meinst du, dass sie mich aufnehmen? Wir werden sehen. Okay. Sag mir, wenn's losgeht. Lass uns nach Nemora gehen. Alles klar. Folge mir. Ich hoffe, du weißt, dass ich im Kampf keine große Hilfe bin. Dann solltest du schneller laufen. Okay, auf geht's. Für die Freiheit. Wir gehen nach Nemora. Mit Cole. Kämpfen muss ich eh nicht können. Ich hab ja en Warg dabei. Moment einmal, Bua. Brauch das. Bitte entschuldigen. Er rennt ja den Weg schon wieder, da sind Wölfe, du Idiot. Oh Gott. Schnell vorbei. Ich häng fest. Jetzt kommt der da schon. Geh du weg, gell? Kriegst den Ärger. Dieser blöde Oger. Halt die Statt. Pass auf, mein Warg macht es. Kommt der noch, ha? Verschwind. Das hast du jetzt davon. Ich hasse die Biester. Hau zu. So macht man. Ich hasse die Biester. Geh mir weg da. So, jetzt sollt mal sein. Waldbeeren. Heut muss ich auch noch plündern, gell? Mach ich später. Wo ist denn er? Da drinnen. Mitten durchs Gebüsch. Ein Pfeil. War meiner. Es kann ja nicht weit sein, gell? Bis nach Nemora. Eigentlich. Oh Gott. Du willst es. Warg, greif an. Wo ist er denn? Liegt er schon, kann er noch. Ja, Handarbeit. War der Erste, greif an. Komm, Cole. Geil, oder? Es ruckelt. Warum? In diesen verdammten Snapper. Besser du als ich. Halt, Moment. Lass nicht alles liegen. Brauch ich. Liegt das? Wo sind wir denn schon? Wo rennt denn er hier? Kennt sich der schon aus? Ich zieh mal den Bogen. Da ist schon wieder so ein Pilz, schön. Seltsamer Pilz. Ein Hase. Eidechse. Jetzt hab ich verloren. Wo ist er denn? Cole. Geh mal raus da. Ja, wo bringt mich denn der hin? Macht er mit mir eine Bergtour? Wenn mer so weiterlaufen, sin mer bald drüben in Bayern. Schau her mal. Jetzt sin mer da rum. Das kann hiehauen, hä?